willkommen zu einem neuen Video von Stricken mit Calypso. Heute habe ich ein ganz spannendes Thema für euch vorbereitet, denn ich wollte mich gerne mit 10 Mythen, Missverständnissen und Irrglauben auseinandersetzen, die rund um das Thema Stricken existieren. Bei manchen Mythen habe ich etwas mehr zu erzählen, bei anderen ein bisschen weniger. Vielleicht ist es bei euch anders, ihr habt sicher andere Erfahrungen gemacht und kennt bestimmt auch noch andere Mythen und Irrglauben, über die ich in diesem Video nicht berichten werde. Schreibt mir das also gerne in die Kommentare. Vielleicht seid ihr bei manchen Mythen auch nicht mit mir einverstanden und habt eine andere Meinung dazu. Deswegen schreibt es gerne in aller Kunst der Höflichkeit in die Kommentare. Ich freue mich, wenn wir uns da sehr rege austauschen. Und ja, ich wünsche euch viel Spaß beim Gucken dieses Videos, das ich in den letzten Tagen für euch vorbereitet hatte, denn ich fand dieses Thema wirklich super spannend. Los geht's! Mythos Nummer 1. Stricken ist altmodisch und veraltet. Menschen, die nicht stricken, denken, das ist ein veraltetes Hobby und setzen es vielleicht mit ihrer Oma in Verbindung. Dabei erlebt aber Stricken eine totale Renaissance, vor allem mit den sozialen Medien und der DIY-Kultur in den letzten Jahren. Wir haben sehr viele moderne Strickmuster und Techniken, die zeigen, dass Stricken total zeitgemäß und stilvoll ist. Es ist eine sehr kreative Ausdrucksform und das sehen wir natürlich durch die ständigen neuen Designs und Trends auf YouTube, auf Ravelry und auch auf anderen Plattformen. Zugleich ist Stricken, dieses Handwerk, auch ein wichtiges Medium für die Weitergabe von Tradition und Kultur an jüngere Generationen, zu der ich mich und auch viele andere junge YouTuberinnen, Podcasterinnen oder auch Strickerinnen, die sich nicht im Internet zeigen, zählen würden. Deswegen finde ich, dass Stricken beides vereinbart. Einerseits Moderne und Zeitgemäßigkeit, aber auch Tradition und vergangene Zeiten. Um das zu untermauern, habe ich ein paar Zahlen für euch mitgebracht. Viele unter euch kennen sicherlich den britischen Online-Shop Lovecrafts. Ich füge euch hier mal ein Logo ein. Das ist ein Online-Shop für Wolle, Nähzubehör, Anleitungen und andere DIY-Artikel. Und durch die Lockdowns hat Lovecrafts von einem Anstieg in Bestellungen von einem Jahr auf das andere, das heißt von 2020 auf 2021, von einem Anstieg von Verkaufen oder Bestellungen um 166% berichtet. Das ist also wirklich eine stattliche Zahl und ich glaube, dieser Trend oder dieser erneute Aufschwung ist auch gekommen, um zu bleiben. Das kann man zum Beispiel, finde ich, auch beobachten an den vielen neuen Podcasts und Strickpodcasts, die online auf YouTube immer auftauchen. Also ich habe in meinen Vorschlägen immer sehr oft Podcast Nummer 1 veröffentlicht gestern. Und das finde ich total motivierend und total schön. Dieser wachsende Trend zu mehr Handarbeiten spiegelt sich auch wieder in den vielen Wollfestivals, die wir in ganz Europa auf jeden Fall sehen und auch zum Beispiel sehr viele unabhängige Färberinnen, die uns mit ihren wunderschönen Garnen glücklich machen. Mythos Nummer 2. Stricken ist nur für Frauen oder ältere Frauen, ältere Damen, um es etwas schöner auszudrücken. Das ist aber natürlich ein Klischee. Ich glaube, die meisten von uns lernen Stricken im Kindesalter und hören dann damit auf durch Studium, Karriere und so weiter. Und man hört sehr viele Geschichten, dass Frauen das Stricken dann wieder aufnehmen, wenn sie zum Beispiel in der Schwangerschaft sind oder ja, aus anderen Gründen in einer bestimmten Lebensphase dann das Stricken wieder aufnehmen. Außerdem ist Stricken natürlich nicht nur für Frauen und auch nicht nur für ältere Frauen, denn Stricken kann man in allen Lebensphasen und man setzt es natürlich auf eine Art mit seiner Oma in Verbindung, denn man hat es bei seiner Oma vielleicht als erstes gesehen. Wie denn auch sonst, als bei einer Person, die älter ist als man selbst. Aber Stricken ist ja auch nicht nur für Frauen, sondern für alle Geschlechter. Es gibt auch viele männliche Strickdesigner und Strickkünstler, wie zum Beispiel Café Fasset, den ich unglaublich toll finde und über den ich schon mehrmals hier gesprochen habe. Oder auch Dario Tubiana. Ich füge euch mal ein Foto ein von diesen beiden Herren. Dario Tubiana ist ein jüngerer Designer, der sehr, sehr schöne Kreationen macht. Es gibt ein Interview mit ihm von Fruity Knitting. Fruity Knitting hat ihn interviewt. Sehr spannendes Interview.
geht euch das auf jeden Fall anschauen. Ich verlinke euch alles in der Infobox. Außerdem finde ich, dass Stricken die Gemeinschaft fördert und auch hilft, Stereotype zu überwinden. Vor kurzem habe ich den Hashtag Diversity auf YouTube entdeckt, über den ich mich sehr gefreut habe. Diversity steht für diese Diversität in der Strick-Community oder in der Strickgemeinschaft. Denn Stricken ist kein exklusives Hobby. Stricken ist ein Hobby, das jeder ausüben kann und für jeden geeignet ist. Jeder kann es lernen und jeder kann teilnehmen an dieser Gemeinschaft und an dieser großen Gruppe an Menschen, die auch gerne strickt. Es gibt also Menschen von allen Altersgruppen, Geschlechtern und auch unterschiedlichen Kulturen, die dieses Hobby ausüben. Und das finde ich wunderschön und sehr, sehr bereichernd, denn dadurch sehen wir viele verschiedene Perspektiven und kreative Ideen und auch einzigartige Designs und Variationen von diesen Designs, zum Beispiel auf Ravelry oder eben allgemein im Internet, möchte ich gerne sagen. Hier finde ich es auch wichtig, das Wort Inklusion zu nennen, denn Inklusion gehört zu einem wichtigen Wert, habe ich den Eindruck, in unserer Strick-Community oder Strickgemeinschaft, denn es geht darum, sich gegenseitig zu unterstützen und dass dieses Hobby eben für jeden was ist. Inklusion, aber auch in Bezug auf die verschiedenen Größen, zum Beispiel bei Anleitungen, dass Designerinnen oder Zeitschriften, Magazine und so weiter ihre Anleitungen so konzipieren, dass so viele Größen wie möglich berücksichtigt werden. Das ist aber auch natürlich nicht immer einfach, denn es gibt auch einen Unterschied zwischen Größen, also schlicht Größen, und auch Körperproportionen. Denn wir haben alle unterschiedliche Körperproportionen. Ich kann eine Größe 38 vielleicht haben, aber zum Beispiel könnte es sein, dass ich etwas breitere Schultern habe als eine klassische Größe 38 und dann ist es natürlich hilfreich, wenn die Anleitung sehr viele Größen anbietet, aber es ist in manchen Fällen vielleicht nicht ausreichend. Das heißt, das ist eine kleine Challenge, um mich zu verbessern und mein Stricken einfach auf das nächste Level zu bringen und die Anleitungen, die ich kaufe, vielleicht anzupassen, so dass sie für meine Körperproportionen gut sind. Deswegen Inklusion schreibe ich auf jeden Fall ganz groß. Manchmal möchte ich es aber ein bisschen nuancieren, aber ich möchte hier nicht in technische Aspekte des Strickens eintauchen. Das ist für ein anderes Video vielleicht interessant. Ich möchte aber nicht abschweifen. Ich finde auf jeden Fall, dass die Menschen, die stricken, allgemein sehr vielfältig sind und wir sehr, sehr divers sind, aus vielen verschiedenen Regionen und Orten der Welt kommen. Trotzdem finde ich, wie in vielen anderen Bereichen, ist die Repräsentation noch nicht da, wo ich sie mir wünschen würde. Das ist zum Beispiel auch ähnlich bei Filmen oder auch in anderen Bereichen, ist die Repräsentation zum Beispiel von anderen Sprachen oder Menschen mit anderen Kulturen nicht entsprechend der Realität. Und da finde ich, kann man noch ein bisschen daran arbeiten. Ich schaue zum Beispiel gerne Videos auf allen Sprachen, die ich kann, also auf Deutsch, auf Französisch, Spanisch und auf Englisch schaue ich Videos. Viele machen auch Videos auf Englisch, obwohl es nicht ihre Muttersprache ist, um ihre Reichweite zu erhöhen. Das finde ich natürlich super mutig. Obwohl ich, dadurch, dass ich Videos auf vielen Sprachen gucke, auf einen sehr großen Pool von Videos zurückgreifen kann, finde ich trotzdem, dass die Vorschläge von YouTube etwas homogen sind. Das liegt natürlich an unserem Klickverhalten und auch an dem Algorithmus. Ich bin keine Expertin in IT, aber ich glaube, das ist schon ein gegenseitiges Spiel. Je nachdem, wie man den Algorithmus füttert, spuckt er einem auch das aus, was er denkt, das uns am meisten interessiert. Und das finde ich etwas schade, denn bei mir ist es nämlich so, dass ich zum Beispiel wenig Strickerinnen in meinem Feed oder als Vorschläge bekomme von Podcasts, die zum Beispiel dunkelhäutig sind. Mir fallen, ich glaube, 2 Podcasterinnen ein, die dunkelhäutig sind. Und mir würden jetzt auch kaum Strickerinnen oder Podcasterinnen, nicht viele einfallen, die zum Beispiel aus Lateinamerika kommen. Oder auch, wenn wir auf der deutschsprachigen Ebene bleiben, würde ich sagen, habe ich nicht den Eindruck, dass es viele Personen oder Podcasterinnen gibt, die eine Migrationsgeschichte haben und die Videos drehen und auch gepusht werden durch den Algorithmus. Zu den Menschen mit Migrationsgeschichte zähle ich mich selbst auf jeden Fall auch dazu. Ich glaube, dass wir durch unser Klickverhalten das ein bisschen beeinflussen könnten. Auch finde ich, und da seid ihr bestimmt mit mir einverstanden, dass das skandinavische Design auf Ravelry und in allen Podcasts sehr, sehr stark dominiert.
in allen Sprachen, also nicht nur in Deutschland, sondern auf Englisch, Spanisch, alle Podcasts, die ich gucke, dominiert das skandinavische Design sehr, sehr stark. Zum Beispiel finde ich, dass Petit Knit oder My Favorite Things Knitwear aus Dänemark allgegenwärtig sind. Das ist natürlich nicht abwertend gemeint, sondern einfach nur ein Wunsch nach ein bisschen mehr Vielfalt. Und ich fände es schön, ein bisschen mehr unterschiedliche Dinge zu sehen und nicht en masse so viele Designs von Petit Knit zum Beispiel. Ohne sie natürlich zu kritisieren, denn sie steht nicht umsonst da, wo sie steht. Trotzdem finde ich das nicht fördernd für die allgemeine Strickkultur, wenn es 2, 3 Designer gibt, die so eine übertrieben gesagt hegemonische Stellung haben. Ich finde es besser, da eben das Stricken so viele Möglichkeiten bietet, finde ich es schön, wenn man da seinen Horizont ein bisschen öffnet und verschiedene Sachen ausprobiert und nicht immer dasselbe macht, weil ich finde das einfach langweilig. Das ist meine persönliche Einstellung dazu. Deswegen empfehle ich euch mal zur Abwechslung zum Beispiel japanische Designerinnen, die auch einen etwas ähnlichen Stil haben wie skandinavische Designer in Bezug auf ihre Zeitlosigkeit, aber trotzdem haben sie ihre eigene Ästhetik und auch ihre ganz eigene Art, Anleitungen zu schreiben. Das finde ich super spannend und kann ich euch wirklich empfehlen, mal mehr in diese Richtung zu schauen. Oder ich kann euch auch lateinamerikanische Designerinnen empfehlen, die, finde ich, stark unterrepräsentiert sind, mit einer Ausnahme, Joji Locatelli, die mit über 300 Designs natürlich sehr, sehr berühmt ist. Aber zum Beispiel gibt es aus Lateinamerika auch Pope Vergara, die sehr, sehr viele schöne Designs macht mit Perlen. Oder auch Susana Lobos Garcia, die sehr viele schöne Tücher macht. Und andere Designer oder Designerinnen aus verschiedenen Ländern, die ich euch empfehle, euch mal anzugucken auf Ravelry und da ein bisschen mehr zu browsen. Zu Ravelry habe ich auch ein Tutorial gemacht, das euch helfen kann, eben andere Perspektiven zu finden, andere Designs und Designer zu finden, die noch nicht so viel Bühne bekommen haben, wie sie es aber sicherlich verdienen. Und die meisten Designerinnen machen sich auch die Mühe, ihre Anleitungen auf verschiedenen Sprachen anzubieten, auf mehreren Sprachen anzubieten und haben sie mindestens auf ihrer eigenen Sprache und auf Englisch. Das ist auch eine Ermutigung, Anleitungen und Stricken lesen zu lernen auf Englisch. Das habe ich auch schon in anderen Videos vorher mal erwähnt, dass ich euch dazu ermutigen möchte, denn es ist wirklich nicht so schwer. Ihr müsst kein Alltagsenglisch können, ihr müsst nicht gut in Englisch in der Schule gewesen zu sein, um auf Englisch stricken zu können. Das ist wie ein Code, den man einmal lernt und dann hat man den verstanden und dann kann man das. Ein bisschen Übung. Genauso wie beim Stricken, Übung macht den Meister, wie bei allem. Zurück zur deutschsprachigen Videolandschaft. Ich kenne natürlich nicht alle Podcasterinnen, ich kenne sie auch nicht persönlich, aber durch das, was ich geschaut habe, kann ich daraus schließen oder habe ich den Eindruck gewonnen, dass ich mit meinen kulturellen Einflüssen, die ich auch auf meinem Channel mitbringe, in meine Videos auch einbaue, finde ich schon, dass ich eher eine kleine Ausnahme darstelle und ich finde es schön, wenn das nicht so wäre. Ganz einfach. Deswegen ist es einfach nur ein kleiner Appell an ein bisschen mehr Ouvertüre und ein bisschen mehr Offenheit für das Anderssein vielleicht. Ich weiß nicht genau, wie ich es ausdrücken soll. Außerdem möchte ich niemandem vor den Kopf stoßen. Das sind wirklich nur ganz persönliche Eindrücke und es ist ja auch immer ein kleines Risiko, wenn man seine Meinung und seine Ideen und seine Einstellungen im Internet so öffentlich präsentiert. Weiß man auch nie genau, wie das aufgenommen wird und ob es da einen Backlash geben kann. Deswegen nehmt es gerne mit ein bisschen Humor. Und wenn ihr etwas mehr tiefer in dieses Thema einsteigen möchtet, finde ich, gibt es auch ein tolles Video-Essay von der Video-Creator All Homesteading. Sie hat ein Essay über dieses Thema gemacht, das ich euch in der Infobox verlinke. Dieses Essay hat eine Videoform. Mythos Nummer 3. Stricken ist langweilig. Manche Menschen glauben, dass Stricken total langweilig und eintönig ist. Wer glaubt das? Also, alle Menschen, die stricken, wissen natürlich, dass es nicht eintönig und auch nicht langweilig ist. Vor allem, wenn man schon ein bisschen fortgeschritten ist und ein paar Zeitschriften und Bücher sich angeguckt hat über Stricken, dann merkt man, wie endlos dieses Thema ist und dass man sein ganzes Leben nur mit diesem Thema verbringen kann. Schön wäre es, wenn ich das könnte. Auf jeden Fall ist dieses Handwerk sehr, sehr abwechslungsreich. Man kann vom einfachen Schal
bis zum komplizierten Pullover mit dem kompliziertesten Lochmuster stricken. Es gibt auf jeden Fall immer eine Herausforderung. Mir ist nach 20 Jahren immer noch nicht langweilig geworden und ich finde auch diese Vielschichtigkeit und ganz viele Variationen, die man machen kann. Man kann Lochmuster stricken, man kann Zopfmuster stricken, man kann verschiedene Muster nur mit rechten und linken Maschen machen. Also ich finde, langweilig ist es auf keinen Fall. Und theoretisch kann man ja auch alles stricken. Man kann Home-Decor stricken, Accessoires, Kleidung für Menschen oder auch für Tiere. Oder man kann auch Kunstwerke und Kostüme mit 2 Nadeln herstellen. Vor allem heutzutage haben wir so viele Ressourcen im Internet, in Büchern, in Zeitschriften. Wir haben so großen Zugang zu Informationen und ich finde, das reicht schon, um uns zu überzeugen, dass Stricken auf jeden Fall sehr abwechslungsreich ist und auch eine sehr, sehr lange Geschichte hat und eine sehr interessante Entwicklung. Deswegen würde mich jetzt hier interessieren, ob für euch Stricken eine Kunstform ist oder ein Handwerk oder vielleicht beides und warum. Für mich ist es, denke ich, beides. Auf eine Art ist es eine Kunstform und auf eine andere Art aber auch ein Handwerk, weil wir das einfach mit unseren Händen Masche für Masche machen. Aber was denkt ihr darüber? Ist Stricken für euch eine Kunstform oder ein Handwerk? Lasst es mir gerne in den Kommentaren. Mythos Nummer 4. Stricken ist teuer. Ja, Stricken kann ein teures Hobby sein. Wenn man sich die teuersten Symphonienadeln kauft oder das schönste Kaschmirgarn, kann Stricken natürlich ein teures Hobby sein. Auch kann man diesen Eindruck leicht gewinnen, wenn man jede Woche Hauls sieht von Strickerinnen, die ihre wöchentlichen Wolleinkäufe zeigen und viel mehr Wolle besitzen, als sie in ihrem ganzen Leben verstricken können. Ja, dann kann man diesen Eindruck gewinnen. Das ist ja auch keine Kritik, wenn du einen riesigen Stash hast. Ich freue mich für dich. Es ist toll, wenn man so eine schöne Kollektion hat und auch Freude daran hat. Andere Personen, so wie ich, haben keine Freude an einem riesigen Stash. Der finanzielle Aspekt ist da eher zweitrangig, denn mir geht es eher darum, dass es mich einfach nur stresst, einen riesigen Vorrat an Wolle zu haben und ich es schöner finde, eins nach dem anderen zu machen. Das ist aber eben etwas ganz Persönliches. Ich finde, das beste Mittel, um nicht diesen Eindruck zu gewinnen, ist, dass man sich eben nicht vergleicht mit anderen. Jede hat ein ganz persönliches Budget für dieses Hobby, abhängig wie intensiv die Leidenschaft für das Stricken ist und auch wie die eigene finanzielle Situation ist oder auch wie viel Zeit man einfach in dieses Hobby investieren möchte. Manche haben Spaß, so wie ich, sich jeden Monat einen neuen Pullover zu stricken oder ein neues Kleidungsstück und für andere sind auch schon glücklich, wenn sie sich ein Pullover im Jahr stricken. Das ist etwas total Individuelles und Persönliches. Deswegen finde ich, das beste Mittel dagegen ist es, sich einfach nicht zu vergleichen und auch nicht zu urteilen und auch die passenden Maßstäbe für einen selbst herauszufinden. Außerdem muss Stricken auch gar nicht teuer sein. Vor allem, wenn man Anfänger ist, würde ich es natürlich nicht empfehlen, sich das teuerste Kaschmirgarn zu kaufen, wenn man anfängt. Man kann sich auch Baumwollgarn kaufen oder ein Baumwolle-Wolle-Gemisch oder ein Wolle-Kunstfaser-Gemisch. Da kann man schon eher günstigere Wolle kaufen. Man kann auch Garn im Angebot kaufen, zum Beispiel im Summer Sale oder im Winter Sale. Stricknadeln findet man auch easy auf dem Flohmarkt oder auf eBay. Da muss man sich auch nicht gleich ein super teures Set gleich am Anfang kaufen. Man kann auch mit preiswertigen Materialien wunderschöne und hochwertige Projekte erhalten. Und es gibt auch viele Möglichkeiten, Garn zu recyceln. Zum Beispiel kann man in einen Second-Hand-Shop gehen und sich da schöne Pullover heraussuchen, die vielleicht auch aus Kaschmirgarn industriell hergestellt wurden und die dann aufziehen und das Garn waschen und behandeln, sodass man dann etwas Neues damit stricken kann. Das ist eine wirklich super Option. Ich habe das selber noch nie gemacht, aber ich kann euch ein Video empfehlen von Engineering Knits. Sie hat das gemacht und hat ein sehr ausführliches Tutorial darüber gemacht, fand ich super spannend. Schaut euch das an, da habe ich den Link in der Infobox platziert. Ich habe zum Beispiel demnächst auch vor, ein Upcycling-Projekt zu machen, denn ich habe diese wunderschönes Jäckchen gestrickt, denn das habe ich schon vor ein paar Jahren gestrickt. Und ich hatte damals nur 2 Knäuel gekauft. Das war ein Garn, ich glaube von Sandnes Garn sogar, aber ich kann mich nicht erinnern, weil damals war diese Marke noch nicht für mich so präsent. Das ist ein super weiches Garn, ich glaube Alpaka oder sowas, auf jeden Fall hochwertig. Es waren aber nur 2 Knäuel. Das Garn lief aber sehr weit und ich habe ein sehr schönes Muster gemacht.
Leider, da ich nicht so viel Garn hatte, habe ich an der falschen Stelle gespart, und zwar am Armausschnitt. Deswegen ist der Armausschnitt zu klein und ich habe es vielleicht einmal getragen, weil es einfach hier mich schneidet. Und ich habe auch dieses kurze Top Bustier, würde ich sagen, das ist Burette Seide, also recycelte Seide, glaube ich. Das habe ich auch selber gestrickt und ich trage das einfach nicht. Deswegen habe ich gedacht, diese beiden Farben passen ganz gut zusammen und ich könnte an beiden Teilen, also vor allem an dem, etwas schnippeln und die Maschen aufnehmen und die beiden Teile auf irgendeine Art miteinander kombinieren. Ich finde, das würde einen super interessanten Materialmix ergeben und einfach ein neues Kleidungsstück aus zwei zaubern und dann würde ich das nämlich auch tragen. Keine Ahnung, wie ich das machen werde, ob ich das machen werde, aber wenn es mir gelingt, denn ich finde, die Farben passen schon gut zusammen und wenn es mir gelingt, werde ich darüber auch ein Tutorial machen. Also seid gespannt, das sind Möglichkeiten, wie man eben sein Budget etwas in Grenzen halten kann beim Stricken. An dieser Stelle möchte ich gerne den Shop Lieblingsgarn empfehlen. Das ist ein Online-Shop, bei dem es ab dem 12. August starke Sommerrabatte gibt. Den Link zu dem Shop Lieblingsgarn findet ihr in der Infobox und ich würde mich freuen, wenn ihr über diesen Link zu dem Shop Lieblingsgarn geht und euch da mal die Angebote anguckt und schaut, ob da etwas für euch dabei ist. Mythos Nummer 5. Gestrickte Pullover sehen alle gleich aus. Menschen, die nicht stricken, haben kaum Vorstellungskraft, muss ich sagen. Wie viele Möglichkeiten von Handstricken bietet. Für jeden Geschmack ist wirklich was dabei. Alle Vorlieben können abgedeckt werden. Die Vorlieben der Person, die strickt und für die Vorlieben der Person, die das Kleidungsstück auch am Ende trägt. Aus meiner Erfahrung weiß ich, dass wirklich für jeden Geschmack was dabei ist. Sei es ein schlichter Pullover, einfach nur glatt rechts gestrickt oder etwas mehr Extravagantes mit Lace-Mustern, Zopfmustern oder Colorwork ist wirklich für jeden etwas dabei. Einerseits sind schlichte Muster, einfache Muster, schlichte Muster sind elegant, zeitlos und funktional. Sie sind besonders für Anfängerinnen geeignet und können zum Beispiel beim Podcast oder Film gucken gestrickt werden. Es gibt aber auch kompliziertere Muster, wie eben Lochmuster oder Zopfmuster oder auch Colorwork, die eher eine Herausforderung darstellen. Das Ergebnis kann sich aber natürlich sehen lassen. Und ich finde, man darf auch ein bisschen angeben bei Freunden. Finde ich natürlich total angebracht, wenn man sagen kann, ich habe mein Kleidungsstück selbst gemacht. Übrigens, ich trage heute das Margarita Top. Das ist ein Design von mir. Das findet ihr auf meiner Website oder in meinem Ravelry Shop. Und das habe ich eben selbst gemacht. Und ich finde das total angebracht, wenn man auch mal, ja, das ein bisschen einfach erwähnt, dass man etwas selber gemacht hat. Bei Freunden oder einfach in seinem Umfeld auf der Arbeit. Wenn die Kolleginnen wissen, dass man strickt, finde ich das total angebracht. Ja, vor kurzem hat ein Freund mir gesagt, dass er das total beeindruckend findet, dass ich meine Kleidung selber mache, aber auch interessant, dass ich darüber kaum spreche. Das heißt, dass ich, wenn ich Menschen treffe, das gar nicht erzähle. Obwohl ich jeden Tag etwas selbstgestricktes trage, habe ich nicht den Reflex, jedem Menschen, den ich über den Weg laufe, zu sagen, übrigens, ich habe meinen Pullover selber gestrickt. Ich weiß nicht, woran das liegt. Ich behalte es eigentlich lieber für mich. Denn für mich bringt es einfach auch nicht so mehr Erfüllung, wenn ich es wörtlich nach außen trage, dass ich meine Kleidung selber gestrickt habe. Abgesehen natürlich von meinem Channel, aber auf diesem Channel geht es ja eher um den Austausch mit anderen Strickerinnen. Und nicht darum, kontextlos jemandem zu erwähnen oder zu zeigen, dass ich mein Kleidungsstück selber gestrickt habe. Das liegt vielleicht auch daran, dass es zwei Arten von Strickerinnen gibt. Ich würde sagen, es gibt Prozessstrickerinnen und eher ergebnisorientierte Strickerinnen. Ich würde mich eher zu den prozessorientierten Strickerinnen zählen. Das heißt, dass mir der Prozess vorm Stricken Spaß macht. Es macht mir Spaß, vor allem wenn ich ein Kleidungsstück improvisiere, mir das ausdenke im Kopf und es hängt ja auch viel mit Entscheidungen treffen zusammen, wie man das konstruiert, welche Muster man verwendet, wo man sie platziert und dieser ganze Entscheidungs- und Kreationsprozess macht mir einfach total Spaß. Bei mir ist es, glaube ich, eher das und sobald ich ein Kleidungsstück fertiggestellt habe, manchmal probiere es schon an, natürlich und gucke mir das kurz im Spiegel an, aber werfe es dann auch gleich wieder auf die Seite und mache dann mit was Neuem weiter. Deswegen bin ich auch eher jemand, der nur ein oder zwei Projekte gleichzeitig hat und mehr nicht. Während ich glaube, dass ergebnisorientierte Strickerinnen in den meisten Fällen wahrscheinlich eher vielleicht mehr Projekte haben und sich vor allem auf das fertige Kleidungsstück freuen und sich darauf freuen, das zu tragen und das zu haben.
was natürlich auch toll ist. Also weder noch ist besser als das andere. Das ist wirklich eine sehr persönliche Typsache. Schreibt gerne in den Kommentaren, was ihr dazu denkt und ob ihr selber den Prozess eher genießt beim Stricken oder eher vielleicht ergebnisorientiert seid und unbedingt das Teil fertig haben wollt, um vielleicht auf einer Party damit anzugeben, was total legitim ist, finde ich. Mythos Nummer 6. Gekaufte und industriell hergestellte Kleidung ist besser. Da blutet mein Herz, wenn ich das höre, aber vielleicht bin ich da nicht die Einzige. Mir tut das aber ein bisschen weh, wenn ich das höre, denn maschinell gestrickte Produkte oder industriell hergestellte Pullover-Kleidungsstücke für mich sind einfach nicht vergleichbar mit handgestrickter und handgefertigter Kleidung. Kann ja auch genäht oder ein anderes Handwerk sein. Hier geht es natürlich fokussiert um das Stricken. Aber natürlich finde ich als Handarbeiterin, es stellt sich für mich gar nicht die Frage, ob handgestrickte Kleidung besser ist als industriell hergestellte Kleidung. Natürlich ist sie das, weil ich weiß, was dahinter steckt. Außerdem ist handgestrickte Kleidung oder handgefertigte Kleidung besonders einzigartig und reflektiert auch die eigene Persönlichkeit. Das können industriell oder gekaufte Kleidungsstücke nicht. In ein selbstgestricktes Kleidungsstück oder selbst hergestelltes Kleidungsstück fließt sehr, sehr viel Liebe, sehr viel Sorgfalt, die eigenen Ideen, die eigene Garnauswahl, die eigene Farbauswahl, die eigene Modellauswahl, vielleicht auch Modifizierungen, die man macht zu einem Design oder man denkt sich selber ein Kleidungsstück aus und improvisiert einfach drauf los. Das ist natürlich etwas sehr Besonderes und sehr, sehr Wertvolles und da kommt einfach ein Kleidungsstück aus der Serien- oder Massenproduktion einfach nicht an dieses Niveau heran. Das heißt, wenn man etwas von Hand macht, kann man das besser auf die individuellen Bedürfnisse anpassen und die individuellen Vorlieben erfüllen. Außerdem haben handgestrickte und handgefertigte Kleidung oft eine viel höhere Qualität. Das heißt, industrielle Kleidungsstücke können für mich auf keinen Fall mithalten mit meinen handgefertigten Pullovern oder Kleidungsstücken und wir tendieren auch allgemein dazu, Kleidungsstücke, die wir selber gefertigt haben oder Dinge, die wir einfach selber gemacht haben, egal was es ist, besser zu pflegen und mehr darauf aufzupassen, weil wir wissen, wie viel Arbeit da drin steckt und dadurch behalten wir diese Dinge auch länger, weil wir sie besser pflegen und sie dadurch länger in gutem Zustand bleiben. Mythos Nummer 7. Mythos Nummer 7. Stricken lohnt sich nicht. Dem würde ich auf jeden Fall widersprechen, denn ich finde das auch ein bisschen subjektiv und relativ, ob und ab wann sich etwas lohnt. Geht es um die finanziellen Aspekte? Geht es um den zeitlichen Aufwand? Es kann viele verschiedene Ausgangssituationen geben, warum man denken kann, dass Stricken sich lohnt oder eben nicht lohnt. Ich finde, selbstgestrickte Kleidung lohnt sich auf jeden Fall, denn ich kann einzigartige und persönliche Kleidungsstücke erstellen, die zu mir passen, die erstens zu meinem Körper passen, zu meiner Körperform und viel wichtiger für mich ist auch, dass sie mir gefallen, dass sie meine Persönlichkeit wiedergeben, meinen Geschmack wiedergeben. Ich kann in meinen Lieblingsfarben stricken. Man sieht wirklich bei manchen YouTuberinnen oder Podcasterinnen, dass sie sehr viel grün orientiert sind. Bei mir, ich glaube, man findet bei mir, glaube ich, alle Farben, aber meine Lieblingsfarbe ist auf jeden Fall eher rot. In letzter Zeit habe ich euch mal erzählt, dass zum Beispiel rosa öfters mal dominiert und sich immer wieder einschleicht. Diese rosa-pink-Töne, obwohl es gar nicht meine Favoriten sind, aber aus irgendeinem Grund schleichen die sich immer wieder ein. Ja, ich bin ein bisschen abgeschweift. Auf jeden Fall hat man beim Stricken die Freiheit, Farben, Muster, Materialien auszuwählen und sich da kreativ auszutoben. Das macht mich und sicher auch einige unter euch sehr, sehr glücklich und das lohnt sich auf jeden Fall, würde ich sagen. Außerdem trägt Stricken auch zur Nachhaltigkeit bei. Die Materialien, die wir nutzen, sind oft umweltfreundlichere Materialien und auch langlebiger. Das heißt, wir können unseren ökologischen Fußabdruck im besten Fall reduzieren. Das würde ich natürlich sehr stark nuancieren wollen und über diesen Aspekt der Nachhaltigkeit möchte ich in Zukunft noch ein anderes Video machen. Da muss man nämlich einige Variablen berücksichtigen. Ich glaube, man kann pauschal sagen, wenn man seine Kleidung selbst herstellt, dann kann es schon sein, dass man seinen ökologischen Fußabdruck reduziert. Trotzdem muss man da einige Dinge beachten, denn das Wie ist ja auch immer ein wichtiger Aspekt. Aber wie gesagt, darüber möchte ich später ein Video noch machen. Trotzdem, Stricken lohnt sich auf jeden Fall, denn diese von einer ökologischen Perspektive aus, aber es ist auch eine Tätigkeit, die sehr entspannt ist und die Achtsamkeit fördert, was Stressabbau ermöglicht und dadurch nimmt man sich auch eine
Auszeit, ein bisschen Zeit für sich. Und ich finde, das allein schon ist eine Investition, die einfach keinen Preis hat. Das heißt, das eigene Wohlbefinden und die eigene Gesundheit hat für mich keinen Preis. Man weiß, dass Stricken meditative Wirkungen auf das Gehirn hat und deswegen sehr entspannt wirkt. Und ich finde, das allein schon ist eine sehr, sehr, sehr wertvolle Sache, wofür sich Stricken auch einfach lohnt, um kurz abzuschalten, sich Zeit für sich zu nehmen und etwas zu entschleunigen. Stricken lohnt sich auch, weil man weiß, wie viel Mühe und Arbeit und Zeit im Herstellungsprozess von einem Kleidungsstück steckt. Deswegen schätzt man dieses Kleidungsstück auch viel, viel mehr und hat auch eine emotionale Verbindung dazu. Und das finde ich wunderschön und deswegen lohnt sich für mich Stricken auf jeden Fall auch. Und das führt auch hoffentlich bei vielen zu einem etwas bewussteren Konsumverhalten und einem etwas verantwortungsvollerem Umgang mit Mode und mit unseren begrenzten Ressourcen. Durch dieses Bewusstsein über wie lange es dauert und wie aufwendig es ist, ein Kleidungsstück herzustellen, denkt man vielleicht zweimal nach, bevor man sich Wolle kauft oder bevor man anfängt, etwas zu stricken oder vielleicht in der Auswahl auch der Modelle, die man strickt, dass man überlegt, passt das überhaupt zu meiner Garderobe, passt es zu meinem Stil, kann ich das mit anderen Kleidungsstücken kombinieren, bevor man eben 50 Stunden an einem Pullover strickt, überlegt man sich vielleicht zweimal, passt dieser Pullover wirklich zu mir, werde ich den wirklich tragen? Und das allein schon, wenn man sich diese kleinen Fragen stellt, finde ich das schon auf jeden Fall ein Fortschritt in die richtige Richtung oder ein Schritt in die richtige Richtung für ein bewussteres Konsumverhalten. Schwierige Wörter. Aber wie gesagt, zu dem Thema Nachhaltigkeit und begrenzte Ressourcen in Verbindung mit Stricken und Wolle möchte ich gerne in Zukunft ganz bald noch ein Video machen und freue mich da sehr drauf. Mythos Nummer 8. Man braucht viel Zeit zum Stricken. Ja. Stricken ist zeitaufwendig. Und nur Menschen, die in Rente sind und viel Freizeit haben, haben Zeit zum Stricken. Nein, das war natürlich nicht ernst gemeint. Ich finde, das ist eine Frage der Gewohnheit, dieses Hobby in seinen Alltag zu integrieren. Meine Stricklehrerin, die ich sehr, sehr stark in mein Herz geschlossen hat mir mal gesagt, 10 Reihen am Tag. Wir waren Nachbarinnen ursprünglich und dann sind wir weggezogen, aber trotzdem habe ich sie regelmäßig gesehen und besucht. Als ich dann Teenager war, habe ich ihr gestanden, ich möchte gerne stricken, aber ich finde nicht die Zeit dazu. Ich schaffe nicht, das irgendwie zu machen. Ich komme nicht dazu. Warum? Und sie hat mir gesagt, 10 Reihen am Tag. Und das hat sich bei mir einfach eingebrannt. 10 Reihen am Tag. Nehmt euch einfach kleine Ziele vor. Das ist wie mit allen Gewohnheiten. Ihr könnt euch zum Beispiel ein festes Zeitfenster einbauen in euren Alltag. Zum Beispiel jeden Tag von 19 bis 19:30 Uhr gehe ich stricken. So wie andere sagen oder ihr selber auch sagt, jeden Mittwoch habe ich Sport von 20 bis 21 Uhr. Jeden Samstag stricke ich von 10 bis 12. Das ist Gesetz, niemand darf mich dabei stören. Diese Zeit nehme ich mir auf jeden Fall dafür. Das ist eine Frage der Gewohnheit. Steckt euch kleine Ziele, baut es einfach in euren Alltag ein. Stricken ist außerdem ein langsames Hobby, es ist zum Genießen da. Man darf sich nicht beeinflussen lassen von mir zum Beispiel, die regelmäßig Videos postet mit fertigen Kleidungsstücken. Lasst euch nicht davon beeinflussen oder unter Druck setzen von anderen YouTuberinnen, die jede Woche einen neuen fertigen Pullover haben. Es besteht absolut gar kein Druck, jede Woche ein fertiges Kleidungsstück fertig zu haben und in die Kamera zu halten, wenn ihr Videos macht, wenn das auf euch zutrifft. Oder insgesamt, es besteht einfach gar kein Druck, so viel und so schnell wie möglich zu stricken. Stricken ist eben langsam, es soll entschleunigen, es soll Spaß machen, es soll eine Atempause sein. Strickt einfach so, wie es für euch passt. Und wenn ihr könnt, ihr müsst aber nicht, euch zum Beispiel Ziele stecken. Dieses Jahr möchte ich gerne, macht euch eine kleine Liste, 3, 4 Designs oder ein Pullover, ein Schal, eine Mütze stricken. Mehr nicht. Und wenn ihr das geschafft habt, gut. Wenn ihr das nicht geschafft habt, ist es auch gut, wenn ihr nur die Hälfte gemacht habt. Das ist kein Hobby, bei dem es darum geht, sich selber zu urteilen, sich selber zu verurteilen, sich selber unter Druck zu setzen und da Maßstäbe zu setzen, die total unrealistisch sind, sondern es geht darum, eben Spaß zu haben und für sich einfach in seinem eigenen Rhythmus das zu entdecken. Deswegen habe ich meinen Podcast auch auf Französisch Tricot au rythme de Calypso, also Stricken im Rhythmus von Calypso, genannt, auch weil Calypso ein Musikgenre ist, aber das fand ich auch aus dem Aspekt spannend. Also jeder macht es eben, wie es für sie oder ihn am besten funktioniert. Mythos Nummer 9. Stricken ist nur für den Winter. Viele Menschen verbinden Stricken ausschließlich mit dem Winter und denken, dass es nur in der kalten Jahreszeit sinnvoll ist. Stricken kann man aber
das ganze Jahr über. Wenn es einem Spaß macht, kann man auf jeden Fall das ganze Jahr stricken. Und es gibt sehr, sehr viele Projekte für alle Jahreszeiten. Es gibt leichte Schals, Sommertops, Sommer-T-Shirts, Wohnaccessoires oder auch zum Beispiel kleine Strickprojekte können im Sommer natürlich Spaß machen. Sommerprojekte gehen in der Regel auch schneller als Winterprojekte. Das kann einem ein schnelleres Erfolgserlebnis geben, wenn man nicht gerade das komplizierteste Lochmuster strickt. Dann kann es auch schneller gehen. Es gibt ja auch dieses Sprichwort, glaube ich, dass es nie zu früh ist, sich für den nächsten Winter vorzubereiten. Das heißt, wenn ihr Lust drauf habt, strickt einfach Wintersachen im Sommer. Warum nicht? Wer hat was dagegen? Ich nicht. Weihnachten steht ja auch immer schnell vor der Tür. Ich finde, der Sommer eignet sich auch perfekt, um schon mit den Weihnachtsgeschenken anzufangen. Wenn ihr gerne kleine Projekte wie Socken oder Mützen oder kleine Schals, Loops und sowas verschenkt an eure Liebsten, dann eignet sich der Sommer doch perfekt für so kleine Accessoires, damit ihr in der Vorweihnachtszeit eben nicht unter Druck gerät, sondern einfach im Sommer schon all eure Geschenke fertig habt. Und ich finde Stricken im Sommer besonders toll, denn im Sommer kann man draußen stricken. Im Park, im Café, auf der Terrasse, auf dem Balkon. Das ist doch toll. Natürlich ist es schön, im Winter sich auf dem Sofa einzumummeln und einen Film zu gucken und zu stricken, aber gleichzeitig ist es im Sommer auch schön, draußen zu stricken. Warum nicht? Probiert es mal aus. Manchmal wird man auch angesprochen. Ich sehe manchmal auch im Park Strickerinnen, irgendwelche Nachbarinnen hier, die stricken im Park. Manchmal spricht man sich an, manchmal nicht. Ich finde, das ist total gemeinschaftsfördernd und ja, macht glücklich. Warum nicht? Probiert es mal aus. Mythos Nummer 10. Wir sind beim letzten Mythos angekommen. Stricken ist schwer und braucht viel Geduld. Vielleicht kann sein, wenn ich ein Kompliment bekomme für ein Kleidungsstück, das ich selber getragen habe, das ich selber gestrickt habe, sage ich meistens, ja, ich habe das selber gestrickt und dann, kennt ihr bestimmt, bekommt man ganz viel Staunen. Manchmal freue ich mich darüber oder ja, ich freue mich darüber. Manchmal ist mir das auch, aber auch ein bisschen unangenehm. Dann hört man auch oft, oh, stricken, das ist aber schwer und du hast bestimmt sehr, sehr viel Geduld. Dafür braucht man doch so viel Geduld. Naja, das würde ich gar nicht sagen. Ich finde, ich bin ein sehr, sehr ungeduldiger Mensch. Das kommt eher darauf an, was einem Spaß macht. Andere lieben es zu kochen und haben die Geduld dafür, den ganzen Tag in der Küche zu stehen, nur um ein Abendessen für ihre Familie vorzubereiten. Dafür habe ich vielleicht ab und zu Geduld, aber nicht jeden Tag. Ganz einfach, weil Stricken mir viel mehr Spaß macht als Kochen. Deswegen schrecke ich nicht davor zurück, jeden Tag, wochenlang an einem Pullover zu sitzen und den zu stricken, weil es mir einfach so viel Spaß macht, während ich nicht jeden Tag ein Festmahl für Freunde oder andere Menschen kochen würde. Manchen anderen Leuten macht das eben Spaß. Deswegen machen sie dann auch Videos übers Kochen zum Beispiel. Ich mache Videos übers Stricken. Stricken, finde ich, ist auch nicht schwer. Die Basics, also die grundlegenden Techniken wie Maschen anschlagen, rechte und linke Maschen, sind nicht schwer. Da muss man einfach ein bisschen seine Motorik üben. Es ist eine Frage der Übungssache und auch eine Frage, dass man sein Stricken lernt zu lesen, dass man erkennt, was habe ich da auf den Nadeln und das verstehen kann. Deswegen, ich finde, man kann mit rechten und linken Maschen schon sehr viele tolle Ergebnisse erzielen. Zum Beispiel gibt es da das Buch von Cecilia Campochiaro, da geht es um Sequence Knitting und sie macht wirklich unglaublich vielfältige Muster nur mit rechten und linken Maschen. Das ist also auf jeden Fall für Anfänger geeignet und gibt visuell schon sehr, sehr viel her und ist nicht schwer. Das kann ich euch zum Beispiel ans Herz legen zum Einsteigen, wenn ihr denkt, oh, Stricken ist so schwer. Naja, ich glaube, es ist wie mit allem, Übung macht den Meister. Wenn es einem Spaß macht und man das lernen möchte, dann manche brauchen länger Zeit, manche brauchen weniger Zeit. Es gibt ja auch kein vorgegebenes Lerntempo. Es gibt ja auch keine Klausur oder sowas am Ende, sondern jeder kann in seinem Tempo einfach lernen, Schritt für Schritt, sich an komplexere Projekte wagen, mit etwas Einfachem anfangen. Manche fangen mit total komplizierten Pullovern an, für das erste Projekt. Andere fangen lieber mit einem Loop an oder einem Schal. Ich finde, Schals sind vielleicht gar nicht so das beste Projekt zum Anfangen. Socken finde ich auch gar nicht so einfach, die mit dem Nadelspiel klarzukommen. Das würde ich auch nicht empfehlen als erstes Projekt. Ein Schal kann auch so endlos sein, dass man da vielleicht eben die Geduld verliert und denkt, das wird ja nie fertig. Deswegen zum Beispiel eine Mütze würde ich empfehlen, ist ein schnelles, kleines Projekt, hat man schnell ein Erfolgserlebnis und man lernt rechte und linke Maschen, Rippenmuster, Maschen anschlagen und abketten braucht man ja auch gar nicht. Also zum Beispiel Mützen würde ich eher empfehlen als Anfängerin zum Einsteigen, um eben ein Gefühl dafür zu bekommen und zu merken, dass Stricken nicht
so schwer ist. Aber natürlich ist es nicht für jeden was. Also wenn du merkst, es macht dir keinen Spaß, dann musst du das ja auch nicht machen. Also zum Beispiel Nähen macht mir nicht so großen Spaß. Wenn ich etwas Genähtes haben möchte und ich ganz genau weiß, wie das aussehen soll, dann versuche ich das selber zu machen. Gerade müsste ich meine Nähmaschine zur Wartung bringen. Aber ich habe viel mehr Spaß und viel mehr Geduld für das Stricken interessanterweise, obwohl man denken könnte, dass Nähen viel schneller geht. Aber das ist eben wirklich Geschmackssache und Typsache. Deswegen probiert es aus. Es hängt wirklich von den ganz persönlichen Vorlieben ab, finde ich, ob man Stricken schwer findet und ob man viel Geduld dafür braucht oder nicht. Außerdem findet man auch sehr viel und sehr leicht Unterstützung und Hilfe, zum Beispiel in Strickgruppen oder auch online, auf Ravelry, in Foren. Es gibt so viele Tutorials und Videos auf YouTube zum Stricken lernen. Dieser Austausch erleichtert einem natürlich auch dran zu bleiben und weiter zu lernen und sich selber auch Herausforderungen und Ziele zu stecken. Man ist gar nicht unbedingt abhängig von anderen Personen. Man kann auch ganz alleine über YouTube lernen. Für manche klappt das auch. Ja, es gibt so viele Möglichkeiten, dass dieses Hobby für sich an sich anzupassen. Ich finde es am besten einfach ausprobieren und peu à peu in das Hobby einzusteigen, ohne große Erwartungen an sich selbst. Das heißt, man muss nicht gleich die riesige Sofadecke stricken, man kann auch einfach mit der Babydecke anfangen. Ein großer Pluspunkt für das Stricken, dass es sehr, sehr flexibel ist. Man kann sein Strickprojekt, wenn es nicht zu kompliziert ist, was bei mir meistens nicht zutrifft, denn ich nehme meine Strickprojekte nicht so oft mit, weil die meisten Sachen, die ich stricke, einfach kompliziert sind und ich sie einfach nicht 5 Minuten schnell im Zug auspacken kann. Deswegen stricke ich gar nicht so viel unterwegs, sondern schon draußen, aber nicht so viel unterwegs. Trotzdem sind kleine Projekte auf jeden Fall für Anfänger oder auch Fortgeschrittene, die gerne kleine Projekte stricken, total geeignet, total flexibel, kann man mitnehmen, praktisch im Bus stricken, im Wartezimmer, beim Arzt oder zu Hause im Park. Überall kann man sein Strickzeug mitnehmen und das finde ich auf jeden Fall super. Selbst wenn ich nicht stricke, manchmal nehme ich mein Strickzeug mit, auch wenn ich weiß, es könnte sein, dass ich nicht stricke, aber trotzdem es dabei zu haben. Oder manchmal nehme ich es auch mit ins Büro, obwohl ich weiß, dass ich im Büro natürlich nicht stricken werde. Vielleicht in der Pause könnte ich es machen, aber es gibt mir das Gefühl es gibt mir einfach ein gutes Gefühl, mein Strickzeug dabei zu haben, als wie andere Leute haben vielleicht ein Talisman oder ich weiß nicht, einen Glücksbringer. Ist bei mir einfach mein Strickzeug. Ja, schließlich möchte ich sagen, dass Stricken eine therapeutische Wirkung hat und ähnlich wie Meditieren und das kann den Lernprozess des Strickens angenehmer machen und auch weniger frustrierend. Das heißt, konzentriert euch einfach auf die Reihe, die ihr gerade strickt und auf die Masche, die ihr gerade strickt und freut euch darüber. Wir sind am Ende angekommen von diesem Video. 10 Stricken, Irrglauben, Missverständnisse über das Stricken. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Ich hoffe, ihr fandet das interessant. Hinterlasst mir gerne eure Kommentare und Erfahrungen. Wenn ihr bis hierhin das Video geschaut habt, dann gerne ein Hashtag Mythenstricken in den Kommentaren hinterlassen. Viel Spaß beim Stricken und bis zum nächsten Video. Ciao!